conduit son peuple au travers des visions. Ist Gott seinen Volk durch Visionen geführt? Hat Gott seinen Volk durch Visionen geleitet? Il y a une vision reçue Eine Vision wird empfangen et toute une vie investie pour accomplir la dite vision. und ein ganzes Leben wird investiert, um diese Vision in Erfüllung zu bringen. Ésaïe a eu la vision de la venue du Seigneur Jésus. Jesaja hatte die Vision des Kommens über den Ankunft des Herrn Jesus gesehen. Près de 800 ans avant sa venue. Und zwar mehr als ungefähr 800 Jahre bevor der Herr Jesus kam. Et il a prédit qu'un sauveur viendrait. Und er hat vorgesagt, dass ein Retter kommen würde. Que son tombeau sera parmi les riches. Ja, er sagte vorher, dass sein Grab bei den Reichen Et qu'il devait être crucifié avec les pauvres. und dass er mit den Armen gekreuzigt würde. La dite vision s'est accomplie avec la venue. Ja, diese sogenannte Vision ging in Erfüllung, als Jesus kam. Quelle est la vision qui catalyse ta vie? Wo ist die Vision oder was ist die Vision, die dein Leben eine Richtung gibt? Pourquoi vis-tu? Wozu lebst du? Que poursuis-tu depuis que tu vis? Was verfolgst du als Ziel, seitdem du zur Welt gekommen bist? Parce que quand il n'y a pas de vision, Denn wenn es keine Vision gibt, la parole nous dit, sagt uns das Wort, le peuple est sans fin. das Volk verliert jedenfalls Donc on mène une vie qui va dans tous les sens. Es heißt, man lebt und wandelt herum. On gaspille les forces. Ja, wo es keine Weissagung gibt, On gaspille le potentiel que l'on a. verschwendet man die Kräfte, verschwendet man das Potenzial, was man hat. Et on n'avance pas dans une direction précise. Und man läuft nicht in eine feste Richtung. On est comme un papier ballotté par le vent. Ja, man ist so wie ein Stück Papier, was durch den Wind hin und her geweht wird. gefegt wird. On vit sous l'impulsion des circonstances et des passions. Ja, man lebt nach den Umständen des Lebens und die Leidenschaften des Lebens. On vieillit vite Man wird schneller alt et on meurt vite. und man stirbt auch schneller. Parce qu'il n'y a pas un catalyseur Weil es keinen Katalysator im Leben gibt, qui déclenche le potentiel, la vigueur, la force, l'énergie um das Potenzial, die Kraft, die Energie des einen freizusetzen. de notre vie. Das ist die Energie unseres Lebens. Donc, quelle est la vision que tu poursuis? Welche Vision läufst du hinterher? Au jour d'aujourd'hui, que ferais-tu? Quel bilan ferais-tu de ta propre vie? Nein, schauen wir mal, welche Bilanz würdest du heute von deinem Leben machen? Wie würde deine Bilanz aussehen? J'aimerais que tu répondes à toi-même Ich hätte gern, dass du diese Frage für dich selbst beantwortest. à cette question. Ja, dass du diese Frage für dich Dans selbst quoi beantwortest. ai-je investi ma vie? Wohin habe ich mein Leben hinein investiert? Dans quoi suis-je en train d'investir ma vie? Wohin bin ich dabei, mein Leben hinein zu investieren? Quel est le poids de ma vie dans la balance de l'éternité? Welches Gewicht hat mein Leben in Bezug auf die Ewigkeit? N'ai-je vécu que pour moi? Habe ich ausschließlich für mich gelebt? Pour les biens de ce monde? Für das Wohl dieser Welt? Pour la terre et rien d'autre? Für die Erde und sonst nichts? Ou ai-je vécu avec une espérance Oder d'une habe vie à venir? ich gelebt mit Blick auf ein Leben zu kommen? Das Leben zu kommen. Quand il n'y a pas de vision, Ohne Vision le peuple est sans fin. verliert das Volk jeden Halt. Le deuxième passage que nous allons lire, Die zweite Stelle, die wir lesen wollen, c'est Philippiens au chapitre 3, steht in Philipperbrief Kapitel 3, verset 13, Vers 13 et puis nous allons lire le verset 14. und 14. Ma vie poursuit. Wonach läufe ich im Leben? Proverbe 16, verset 4 dit, Sprüche 16,4 sagt, L'Éternel
toute chose pour un but. Der Herr hat jede Sache für einen bestimmten Zweck. Et même le méchant pour le jour du jugement. Sogar der Böse hat der Herr für den bösen Tag erschaffen. Tu n'es pas le fruit d'un hasard. Du bist nicht das Ergebnis eines Zufallsgenerators. Tu as été fait pour un but. Du bist zu einem bestimmten Zweck Dis à erschaffen. ton voisin, tu as été fait pour un but. Sage deinem Nachbarn, du bist zu einem bestimmten Zweck gemacht worden. Dis à ton voisin de la droite, tu as été fait pour un but. Sag deinem Nachbarn an der rechten Seite, du wurdest zu einem bestimmten Zweck gemacht. Dis à ton voisin de la gauche, sais-tu que tu as été fait Zu pour un deinem but. Nachbarn an der linken Seite, wusstest du, dass du zu einem bestimmten Zweck erschaffen wurdest? Réussir dans la vie, Im erfolgreichen Leben zu sein, c'est chercher, heißt suchen, trouver, finden, connaître kennen et vivre pour le but pour lequel tu as été créé. und leben für den Zweck, mit dem Gott dich oder für den Gott dich gemacht hat. Autrement, Andersrum, tu mènes une vie impertinente. du lebst ein bedeutungsloses Leben. Tu mènes une vie qui ne pèse pas dans la balance. Du lebst ein gewichtsloses Leben auf der Waage Gottes. Heureusement, la parole dit, Gott sei Dank, die Bibel sagt, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch freisetzen. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, Es heißt, dass heute ta vie peut avoir un sens de direction. kann dein Leben kann heute eine Richtung, ein Ziel bekommen. Ta vie peut prendre un tournant décisif. Dein Leben, du kannst heute am Wendepunkt deines Lebens stehen. Et tu peux tout changer. Und alles kann neu werden. Nous allons lire la règle de vie de l'apôtre Paul. Wir lesen das Lebensmotto des Apostels Paulus. Philippiens chapitre 3, Philipperbrief Kapitel 3, verset 13. Vers 13. Halleluja. Also, Philipper 3, 13. Schlag da. Brüder, ich halte mich selbst nicht dafür, dass ich es ergriffen habe. 1, Vers 14. 1 aber tue ich vergesse, was dahinter ist und strecke mich aus nach dem, was vor mir ist und jage nach dem Ziel, dem Kampfpreis der himmlischen Berufung Gottes in Christus Jesus. Amen. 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 Frère, je ne pense pas l'avoir saisi, Brüder, ich halte mich nicht selbst mais je fais une chose. dass ich ihn ergriffen habe. Eines aber tue ich. Dis avec moi, je fais une chose. Stich mir nach, ich tue eines. Eines. Nous allons le redire, je fais une chose. Je fais une Wir chose. werden es wiederholen. Eines tue ich. Eines tue ich. Oublions ce qui est en arrière Ich vergesse, was hinter mir steht. Ich vergesse, was hinter mir liegt et me portant vers ce qui est en avant. Und ich trete nach vorne. und ich trete nach vorne. L'apôtre Paul dit Der Apostel Paulus sagt, que chaque jour, dass jeden Tag, il fixe ses regards sur le but. dass er seine Augen aufs Ziel setzt. C'est la deuxième articulation de notre communication. Und ja, das ist das zweite Element für unsere Kommunikation heute. Chaque jour, Jeden Tag, il se rassure de fixer ses regards sur le but. er vergewissert sich, dass er seine Augen auf sein Ziel setzt. Quel est le but que tu poursuis? Welches Ziel bist du dabei zu jagen? Sur quoi tes regards sont-ils fixés? Worauf hast du deine Augen gelegt? C'est la règle de vie de l'apôtre Paul. Das war das Lebensmotto des Apostels Paulus. C'était la règle de vie du professeur Zacharias Tanefomu, Und es war auch das Lebensmotto von Professor Zacharias Tanefomu, le fondateur de la communauté missionnaire chrétienne internationale. der Gründer der Kirche Missionarische Gemeinschaft International. Et c'est la règle de vie que je poursuis. Und es ist auch mein Lebensmotto. Amen. Une chose je fais. Eines aber tue ich. Je fixe les regards vers le but. Ich lege meine Augen nach vorne. Et l'apôtre Paul dit que pour mieux fixer ses regards sur le but, Und der Apostel Paulus sagt, um in der Lage zu sein, deine Augen aufs Ziel zu richten, il faut oublier ce qui est en arrière. muss man vergessen, was da hinten ist.
Il faut oublier ce qui est en arrière. Man muss vergessen, was da hinten ist. Parce que tu n'as aucune capacité de remonter le temps. Weil du keine Fähigkeit hast, die Zeit zurückzuspulen. Parce que ce qui est passé est passé. Weil das Vergangene vorbei ist. Et on ne le retrouvera plus que dans l'éternité. Und man wird es nie wieder haben, außerhalb in der Ewigkeit. Il ne faut pas vivre dans les regrets. Du darfst nicht in Reue leben. Il faut vivre chaque jour. Man muss jeden Tag leben. Les bontés de l'éternel se renouvellent chaque jour. Die Güte des Herrn erneuern sich jeden Tag. Il faut pleinement vivre chaque jour. Man sollte jeden Tag vollständig leben, En fixant ses regards sur lui. aber mit Augen, die aufs Ziel gerichtet sind. Dans l'apôtre Paul, Also der Apostel Paulus oublie ses échecs d'hier vergisst sein Scheitern, sein gestrigen Scheitern, afin de ne pas vivre un présent d'angoisse, de douleur, de regret. dass die Gegenwart nicht in Reue, in Trauer lebt und in Schmerzen. Pour des choses pour lesquelles tu ne peux rien faire. Für Sachen, die heute nicht mehr ändern kann. L'apôtre Paul oublie ses succès d'hier Der Apostel Paulus vergisst aber auch seine gestrigen Erfolge, afin de demeurer humble aujourd'hui. dass bescheiden heute bleibt, Parce qu'à chaque jour suffit sa peine. damit zu jedem Tag reicht seine Last. Il se focalise sur le but Fokussiert sich, richtet die Augen aufs Ziel et sur ce qui est encore à faire. und auf dem, was noch offen ist. Sur quoi es-tu focalisé? Worauf fixierst du deine Augen? Qu'est-ce que tu avais accompli aujourd'hui? Was hattest du heute zu erledigen? Qu'est-ce que tu as accompli? Was hast du erledigt? Was hast du geschafft? Voilà la règle de vie de l'apôtre Paul. Das war das Lebensmotto des Apostels Paulus. Il continue en nous disant, Sagt weiter, et c'est notre troisième articulation, das ist der dritte Punkt, qu'il court vers le but. dass mit aller Kraft lauft hinter dem Ziel. Alléluia. Läuft dem Ziel Il entgegen. court vers le but Läuft dem Ziel entgegen, pour remporter le prix. dass den Siegerpreis gewinnen kann. Dis avec moi, il court vers le but. Läuft dem Ziel entgegen. Non, non, tu n'as pas dit. Zwischen den Augen. Läuft dem Ziel entgegen. Läuft dem Ziel entgegen. Non, ne dis pas seulement, fais aussi comme moi. Okay, sage es nicht nur, sondern imitiere mich auch. Il court vers le but. Läuft dem Ziel entgegen. Oui, la vie chrétienne, c'est une course, c'est une course. Ja, das Christenmann ist ein Rennen, ein Wettlauf. Dis à ton voisin, la vie chrétienne, c'est une course. Sag dann aber, das Christenmann ist ein Wettlauf. Ein Wettlauf. Ein Wettlauf. Das Christenmann ist ein Wettlauf. La vie chrétienne, c'est une course. Das Christenmann ist ein Wettlauf. Das christliche Leben ist ein Pourquoi Wettlauf. es-tu en train de courir? Aber in welche Richtung bist du dabei zu Amen. laufen? Ja. Vers quoi es-tu en train de courir? Gegen was? Welchem Ziel entgegenläufst du? Ou alors ta vie chrétienne est-elle devenue fade? Oder dein Christenmann ist blass geworden? Et Hey! il a dit, si tu es ni chaud ni froid, Sagte, wenn du lauwarm bist, weder kalt noch heiß, je te vomis. ich werde dich rausspucken. Mhm. Oh. Ta vie chrétienne doit être chaude. Dein Christenwandel muss heiß sein. Une vision claire Eine klare Vision, que tu poursuis. die du dabei bist zu verfolgen. La dite vision doit être décomposée en des buts à accomplir Diese Vision muss in kleine Stücke, kleine Ziele geteilt sein, die du erfüllen musst. et tu dois garder les regards fixés sur le but. Und du musst die Augen behalten auf dem größten Ziel. Et courir chaque jour pour l'accomplir. Und jeden Tag, du läufst in die Richtung, um diese Ziele zu erfüllen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Amen. Halleluja. Nous allons prier ensemble. Wir werden gemeinsam beten. Je veux que tu pries que Dieu vienne à ton secours. Ich hätte gern, dass du betest, dass der Herr dir zu Hilfe kommt. Oh, Herr. Pour t'aider à mener une vie qui pèse sans la France de Dieu. Um dir zu helfen, ein Leben zu führen, was Gewicht hat auf der Waage Gottes. Tu vas supplier le Seigneur Du wirst dem Herrn anflehen, Gottes Gewicht. de t'aider à respecter cette parole. dass dir hilft, dieses Wort zu halten. Savoir avoir une vision claire Dass du in der Lage bist, eine klare Vision zu haben.
Un but précis que tu suis. Ein deutliches Ziel, den du verfolgst, Et te lever und aufzustehen et courir pour l'accomplissement de ce und laufen, damit du dieses Ziel erfüllen kannst. Alors tu auras mené une vie qui pèse Dann dans la wirst du balance de l'éternité. ein Leben führen, was Gewicht hat aus der Sicht der Ewigkeit. Une vision claire, Eine klare Vision, un but précis, ein klares Ziel une attitude d'athlète. und mit der Haltung eines Athleten Se lever aufzustehen et courir. und laufen. Et courir. Und La laufen. Bible dit que les jours sont mauvais. Die Bibel sagt, wir leben schlechte Tage. Donc nous devons faire tout ce qui est à faire Darum müssen wir alles tun, was in unserer avec Macht steht. empressement. Und zwar eifrig. Avec empressement. Und zwar Zügig. zügig. Parce que bientôt la nuit va tomber. Denn die Nacht kommt bald. Et devant le maître, nous nous retrouverons pour Und wir werden vor dem Meister stehen, um Rechenschaft abzugeben. avant que le bien de cet instant Aber ehe diese Zeit ankommt, mène une vie qui a du poids dans la balance de l'éternité. lebe ein Leben, was Gewicht hat in den Augen Gottes. Tu peux l'amener. Das kannst du bestimmen. Prions ensemble. Lass uns gemeinsam beten. Chacun priant pour lui. Jeder für sich. Halleluja. Vater, wir beten dich an, dass du deine Gnade. Nun auf und bete weiter, Afin que ce soir, cet après-midi, damit heute Nachmittag, Halleluja. quelque chose d'inhabituel se produise en toi. damit was Ungewöhnliches bei dir stattfindet. Oh, ich Qu'il y ait quelque chose de nouveau, une flamme nouvelle. Dass etwas Neues entsteht, eine neue Flamme, Qui redynamise ta vie. dass der Herr dein Leben einen neuen Schub gibt, Qui réoriente ta vie vers une direction précise, vers un but précis. dass dein Leben neu orientiert in einem bestimmten Stil, in eine bestimmte Richtung. Et qui modèle ton comportement Und dass der Herr dein Verhalten so verwandelt, afin que tu te lèves et cours. damit du in der Lage bist aufzustehen und und schnell zu laufen. Prions encore ensemble. Lass uns nochmal gemeinsam beten. Diese eine Vision investieren. Hilf uns dazu, oh Vater, in Jesu Namen. Amen. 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 À la CMCI, In der CMGI Dieu nous a donné une vision. hat uns der Herr eine Vision gegeben. Dieu a donné à notre fondateur une vision claire. Gott hat unserem Gründungsväter eine klare Vision gegeben. Laquelle vision a été subdivisée en 3 buts précis que nous poursuivons. Diese Vision wurde in 3 klare Ziele aufgeteilt. De quoi s'agit-il? Worum geht's? Nous avons notre but en allemand. Haben wir das Ziel auf Deutsch da zum Anwenden? Comme ça, vous pouvez jeter. La première articulation de notre vision, Der erste Grundsatz unserer Vision, le premier point de notre but, der erste Punkt, unser Ziel, c'est de prêcher l'évangile à chacun de ceux qui vivront dans notre génération. ist, dass wir wollen das Evangelium predigen zu jedem lebenden Menschen in unserer Generation. De sorte Halleluja. que 10 milliards de personnes soient atteintes avec l'évangile. Damit wir 10 Milliarden Menschen mit dem Evangelium erreichen. Prêcher dans la puissance du Saint-Esprit, Dieses Evangelium wollen wir predigen in der Kraft des Heiligen Geistes. en utilisant tous les moyens de communication, Und wir wollen dabei alle möglichen Kommunikationsmittel de einsetzen, la manière la plus urgente possible. damit wir es in der kürzesten Zeit schaffen. Hey, Hey, dis à ton voisin, sag deinem Nachbarn, nous sommes des prédicateurs. wir sind Prediger. Nous sommes appelés à prêcher l'évangile. Wir sind dazu berufen, das Evangelium Nous zu sommes appelés à verkünden. prêcher l'évangile. Wir sind dazu berufen, das Evangelium zu Nous verkünden. avons une responsabilité. Wir haben eine Verantwortung, Prêcher l'évangile à 10 milliards de personnes. das Evangelium 10 Milliarden Menschen zu verkünden. Quand on va prêcher à tous ceux qui habitent dans le monde, Wenn wir das Evangelium an 80 Millionen Deutschen nous n'aurons gepredigt pas encore haben, fait un dixième de ce que Dieu a werden fait. wir nicht mal das 10. dessen schaffen, was Gott von uns erwartet. As-tu prêché l'évangile aujourd'hui? Hast du das Evangelium heute gepredigt? Ja. As-tu prêché hier? Hast du gestern gepredigt? As-tu prêché avant-hier? Hast du vorgestern gepredigt? Si tu ne l'as pas fait, Wenn du das nicht getan hast,
alors tu n'es pas en train de poursuivre la vision que Dieu nous a dann donnée. bist du nicht dabei, die Vision zu verfolgen, die der Herr uns anvertraut hat. Pourtant, le grand commandement dans la Bible est clair. Obwohl der große Auftrag ist deutlich in der Bibel. Dans Matthieu 28, In Matthäus 28, à partir du verset 19, Vers 18. le Seigneur donne une recommandation claire Da gibt der Herr einen klaren Auftrag à für die tous les Gläubigen. disciples. Diesen Auftrag gilt für Si alle tu es un Gläubigen. disciple, Wenn ein Jünger des alors Herrn cette recommandation s'adresse à ist, toi. diesen Auftrag gilt für dich. Elle s'adresse à moi. Diesen Auftrag gilt für mich. C'est dans cette recommandation Es ist in diesem Auftrag, qu'il a donné une portion au frère Zach. dass der Herr, Bruder sagt, einen Teil Beitrag gegeben hat. Et que nous sommes en train de poursuivre. Den sind wir dabei zu verfolgen. Allez! Amen. Faites de toutes les nations des disciples. Macht aus allen Nationen Jünger. Alléluia. Halleluja. Les baptisants au nom du Père, du Fils Taufe et du sie Saint-Esprit. im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Et enseignez-leur à observer tout ce Und que je vous ai lehre dit. sie, halten alles, was ich euch gelehrt Et habe. voici, je suis avec vous Und siehe, ich bin bei euch chaque jour, jeden Tag jusqu'à la fin des temps. bis ans Ende der Welt. Avec qui est-ce qu'il est chaque jour? Mit wem ist der Herr jeden Tag? Avec ceux qui prêchent. Mit denjenigen, die das Evangelium verkünden. Avec ceux qui prêchent. Mit denjenigen, die predigen. Il les accompagne chaque jour. Er begleitet sie jeden Tag. Parce qu'ils vivent que son royaume prospère. Weil diese einen leben, damit sein Reich aufblüht. Donc notre portion en tant que communauté dans ce grand commandement, Unser Beitrag als Gemeinde in diesem großen Auftrag Gottes c'est d'atteindre les 10 milliards d'habitants qu'il y aura sur la planète Terre ist, dass wir 10 Milliarden Bewohner erreichen wollen auf der Planet Erde. d'ici 2065 Bis zum Jahr 2065. avec avec un évangile prêché dans la puissance du Saint-Esprit. Wir wollen sie erreichen mit einem Evangelium, das wir in der Kraft des Heiligen Geistes En utilisant tous les moyens possibles. und wir wollen dabei alle möglichen Mittel einsetzen. Avec espérance que du milieu de Dieu nous donne 1 milliard de disciples qui rendent une obéissance totale à Dieu en toutes choses. In der Hoffnung, dass Gott aus diesen 10 Milliarden Menschen, die das Evangelium empfangen werden, in der Hoffnung, dass Gott daraus 1 Milliarde zu Jesus führt, die ihm in allen gehorsam sein werden. Halleluja. Tout ceci dans 250 nations Das wollen wir schaffen in 52 Ländern sur les 6 continents. auf die 6 Kontinenten. Nous avons une vision claire. Wir haben eine klare Vision. Nous avons un but précis. Wir haben ein klares Ziel, wir sind nicht durcheinander. Nous ne sommes pas ballottés par tout vent. Wir werden nicht durch alle Winde gefegt in alle mögliche Richtungen. Non, nous allons dans une direction Wir gehen précise. in eine klare Richtung. Oublions ce qu'il y a en Wir arrière. vergessen, was hinter uns Nous steht. portons vers le but. Und wir strecken uns nach vorne. Et nous Dem poursuivons Ziel le but. entgegen. Und wir laufen dem Ziel Et entgegen. nous poursuivons le but. Und wir laufen dem Ziel entgegen. La troisième articulation de notre vision, Der dritte Punkt in unserer Vision c'est de coopérer avec Dieu par le jeûne et l'intercession. Wir wollen mit dem Herrn kooperieren. Durch Fasten und Fürbitte. Pour le réveil mondial qui va déchirer les cieux, Damit der Herr auf der Erde eine weltweite Erweckung schickt, secouer la terre, die den Himmel aufreißen wird und glorifier Christ erschüttern wird, dans notre die génération Jesus Christus in unserer Generation verherrlichen pour wird, précipiter le retour imminent du Seigneur Jésus-Christ um das Rückkehr des Herrn zu beschleunigen, Amen. pour la rencontre avec son épouse rendue damit er mit seiner Braut, damit die Begegnung mit der Braut entsteht, Vereinigt wird. damit er mit der Braut vereinigt wird. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Halleluja. Non, acclame le Seigneur parce Klatsch, que klatsch für den Herrn. Halleluja. Klatsch, klatsch, klatsch für den Herrn. Ich habe noch nicht als Warum gesagt. pourquoi dois-tu acclamer le Warum Seigneur? sollst du klatschen? Parce que nous avons un but clair. Weil wir ein klares Ziel haben. Nous avons une vision claire. Wir haben eine klare Nous Vision. avons un but précis. Wir haben ein bestimmtes, klares Ziel. Nous ne naviguons pas en vue. Wir sind nicht hin und wir laufen nicht umher. Non, acclame le Seigneur. Nein, klatsch für den Herrn. Acclame le Seigneur. Klatsch für den Herrn. Acclame, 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 acclame. Klatsch, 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 klatsch.
Alléluia. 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 Une vision claire. Eine klare Vision, Un but précis. ein deutliches Ziel, Une méthode claire. eine klare Methode, La formation des disciples. die das Jüngerschaft machen. Amen. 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 Nous pouvons avoir nos regards fixés vers lui. Wir können unsere Augen auf den Ziel richten, was der Herr uns gegeben hat. Pour l'accomplissement de cette vision, Diese Vision, damit diese Vision in Erfüllung geht, 5 phases ont été définies. wurden 5 Stufen festgelegt. Donc l'accomplissement de cette vision a été reparti en 5 phases précises. Die Erfüllung dieser Vision wurde in 5 Stufen geteilt. Il faut retenir que le fondateur de notre communauté est né en 1945 Der Gründer der Gemeinde ist 1945 geboren. et que de 1945 Von 1945 à 1966, bis 1966 il était un gamin war ein Bursche, qui servait ses parents. der seinen Eltern gedient hat. Et en 1966, Und im 66. Jahr 66 il a reçu un traité intitulé Quelqu'un est mort pour toi, au nom de son père. bekam eine biblische Traktat, wo es stand, jemand ist für dich gestorben. Er bekam es von Anfang. Il a lu ce traité Er hat es gelesen et le traité était clair. und es war deutlich, es war klar. Tous ceux qui aiment et pratiquent le péché sont séparés de Dieu. Alle, die die Sünde lieben und praktizieren, sind von Gott getrennt. Ils vivent sous le jugement et la condamnation. Sie leben unter das Urteil und das Urteil Gottes. À moins qu'ils ne se repentent et obtiennent le pardon de Dieu. Wenn sie keine Buße tun, um die Vergebung Gottes empfangen, Au travers de Jésus-Christ qui est mort sur la croix pour nous. und zwar durch Jesus, der für uns am Kreuz gestorben ist, Alors ils périront dans leur péché, werden sie in ihre Sünden sterben. dans le lac éternel de feu, encore appelé l'enfer. Und sie werden im ewigen Feuer schmoren, was man auch Hölle nennt. Il a compris le message. Er hat die Botschaft verstanden. Il a confessé ses péchés. Er hat seine Sünden gebeichtet. Il les a abandonnés. Er hat sie aufgegeben. Et il a invité le Seigneur Jésus dans son cœur Und er hat Jesus in sein Leben eingeladen, comme Seigneur et Sauveur. damit er zu seinem eigenen Herrn und Retter wird. L'auteur de ce tract avait dit, Der Autor des Bibeltraktats hatte gesagt, si tu as obéi et reçu le Seigneur Jésus, wenn du gehorsam warst und du hast Jesus empfangen, cours dis à ton meilleur ami geh und erzähle es zu deinem besten Freund. ce que tu as fait. Sag, was du getan hast. Il avait 11 ans. Sag ich weiter, er war 11, Après avoir confessé tous ses péchés. nachdem er all seine Sünden gebeichtet Il a couru jusqu'à la maison de son meilleur ami. Er lief bis zum Haus seines besten Kumpels Et il lui a dit, und er hat ihm gesagt, quelqu'un est mort pour toi. jemand ist für dich gestorben. Puis il s'est retourné. Und er drehte Et il a cru pour und rentrer à la maison. lief wieder zurück, um nach Hause zu. Le jour de sa conversion, Am Tag seiner Bekehrung, il s'est livré à l'obéissance totale. er ist den Weg des kompletten Gehorsam gegangen für das, was er als Wahrheit erkannt hat. Il a Amen. commencé sa vie chrétienne Er hat seine Christenwandel damit angefangen. par l'obéissance Mit Gehorsam et par la prédication de l'évangile. und mit der Predigt, in den Predigt des Evangeliums. Il n'avait que 11 ans, Er war nur 11, mais déjà prédicateur. aber er war schon Prediger des Evangeliums. Acclamons pour le frère. Gleich für die 11 ans, déterminé à obéir entschlossen, Gehorsam zu Gott et déjà prédicateur. und schon Prediger des Evangeliums. Alléluia! Halleluja! Halleluja. Alléluia! Halleluja. Donc de 1945 à 1975, Also von 45 bis 1975 on m'a dit que le frère Zach est dans le creuset en vue de la formation. würden wir sagen, dass er durchgeht und Gott ist dabei, ihn auszubilden. Dieu est en train de modeler son service. Das sind 30 Jahre, wo der Herr dabei ist, seinen Diener zu modellieren, zu formen, auszubilden. Il reçoit l'appel de Dieu Er bekommt seine Berufung en 75 1975 et revient et rentre au Cameroun. und kehrt zurück nach Kamerun, denn er war im Ausland. Il part de l'Ouganda pour le Cameroun. Er verlässt Uganda fürs Kamerun Avec la parole prophétique mit dem prophetischen Wort. que chaque Camerounais te dise, donne-moi Jésus. Ja, wenn du in Kamerun landest, sollst du von jedem Kameruner hören,
gib mir Jesus. Halleluja. Il atterrit au Cameroun le 11 mai 1975 Er landet in Kamerun am 11. Mai 1975. avec un doctorat d'État en chimie organique. Ja, mit einer Promotion, mit einem Doktortitel in organische Chemie. Il a 30 ans. Er ist 30. Au lieu d'aller rendre visite à sa famille, Anstatt die Familie erstmal zu besuchen, damit man seine Doktorarbeit feiern kann, il va s'enfermer et prier toute la nuit. er wird sich irgendwo zurückziehen und er wird die ganze Nacht durchbeten. Pourquoi? Warum? Parce qu'il a une vision. Weil er eine Vision hat. Il veut donner Jésus à chaque pécheur. Er möchte jede Sünde in Kamerun Jesus geben. À chaque pécheur de son pays. Er möchte von Jesus zu jeder Sünde in seinem Land Il veut geben. donner Jésus à chaque Er pécheur de son möchte pays. Jesus jedem Sünder in seinem Land Il geben. va prier toute la nuit. Er wird die ganze Nacht Et il durchbeten. va écrire son premier instrument d'évangélisation. Und er will sein erstes Evangelisationswerkzeug schreiben. Un traité intitulé Comment connaître Jésus. Ein Flyer mit dem Titel Wie lernt man Jesus kennen? Et le matin, Und am Morgen, il sera dans les rues pour er prêcher. geht auf der Straße, um das Evangelium zu predigen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Halleluja. On est en 1975, le 12 mai. Wir sind am 12. Mai 75. Oui. Il est arrivé le 11 mai Er landete am 11. Mai. et il a prié toute la nuit. Er betete die ganze Nacht durch bis zum 12. Et il a Mai. commencé à prêcher. Und er fing an zu predigen. Voilà pourquoi cette année, nous fêtons le cinquantenaire de notre commune. Und deswegen feiern wir in diesem Jahr, 50 Jahre später, unser 50. Geburtsjahr als Gemeinde. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Il s'est mis à prêcher Er fing an zu predigen et il travaillait avec l'église presbytérienne. und er arbeitete mit der presbyterianischen Kirche. Es ist wie evangelische Kirche in Kamerun. Amen. Amen. Il a travaillé avec eux jusqu'en 1978. Er wird in der presbyterianischen Kirche arbeiten bis 1978. Et en 1978, In 1978 il a découvert quelque chose dans les Écritures. hat er was in den Schriften entdeckt, C'est qu'il devait être baptisé nämlich dass er sich taufen lassen sollte. par immersion. Und zwar, dass er in Wasser Il était getauft fils wurde. d'un prédicateur, d'un missionnaire, prédicateur presbytérien. Er war Sohn eines Pastors, der Missionar und Prediger war, aber in der presbyterianischen Kirche. Et il dit Und er sagt, que le baptême qu'il a reçu en tant qu'enfant presbytérien n'est pas un baptême reconnu par Dieu. der Herr hat ihm gezeigt, dass die Taufe, was er bekam als Baby in der presbyterianischen Kirche, von Gott nicht anerkannt wurde. Et il veut obéir à Dieu. Aber er möchte dann dem Herrn gehorchen, indem er sich richtig taufen lässt. C'était un jeune déterminé. Das war ein junger, entschlossener Mann. Focalisé sur la vision que Dieu Mit lui a den Augen auf den Ziel gerichtet, was donnée. Et déterminé à obéir à toutes les vérités de la und parole. entschlossen, alle Wahrheiten des Wortes zu gehorchen, die er kennt. Il s'est fait baptiser par immersion. Er ließ sich im Wasser hineintaufen. Et l'église presbytérienne l'a excommunié. Und als er das getan hat, hat ihn die presbyterianische Kirche aus der Gemeinde, aus der Kirche geschlossen. Il allait continuer le travail avec le plein évangile. Er traf die Gemeinde, das Full Gospel, also das ist Charisma-Gemeinde aus Ulm. Donc pour nous, Für uns, l'une des premières explosions du ministère du frère Zach, einer der ersten Durchbruch im Dienst von Bruder Sack c'est son excommunication de l'église presbytérienne. war, als er von der presbyterianischen Kirche ausgeschlossen wurde. Il y avait déjà prêché le vrai évangile. Er hatte das wahre Evangelium dort schon Et avait les gepredigt convertis. und es gab Bekehrten. Il allait au plein évangile. Er hat dann das Full Gospel Church, Charisma aus Ulm, ist dieser Gemeinde beigetreten. Et il était l'évangéliste du plein évangile. Und er war der Evangelist in der Gemeinde Full Gospel. Et il avait un message violent Und er hatte eine scharfe Botschaft contre le péché. gegen die Sünde. Ce qui a irrité les autorités de la nation camerounaise. Diese Botschaft hat die Regierung so dermaßen irritiert in Kamerun. Et on lui a demandé de changer de message. Man hat ihm gesagt, nee, deine Botschaft sollst du mindern, wie sagt man, Entschärfen. sollst du entschärfen.
Naturellement, il a dit que ce n'était pas possible. Selbstverständlich, er hat gesagt, es ist unmöglich, dass er die Bibel verändert. On a menacé les responsables du plein évangile. So hat die Regierung dann die Leiter der Gemeinde, die ihn aufgenommen hatte, Même gedroht. si on le laisse encore prêcher, on va retirer l'agrément du plein évangile. Man sagte dieser Gemeinde, wenn ihr weiter zulässt, dass Zacharias, der Dr. Fum, diese Predigt hält, wir werden eure Gemeinde auflösen und verbieten. Alors, pour garder son agrément, Und damit die Gemeinde ihre Zulassung nicht verliert, le plein évangile l'a excommunié. er wurde da auch verdammt. Et c'est la deuxième explosion de son ministère. Und das war der zweite Durchbruch in seinem Dienst. On est là en 1985. Und hier befinden wir uns im Jahr 1985. Cette année-là, An jedem Jahr, pendant 52 semaines, 52 jours, 52 week-ends, pendant 52 week-ends, tous les week-ends, okay, in jedem Jahr 52 Wochenende lang il était en retraite. hat er eine Exerzitien gemacht, eine Auszeit Pour gemacht, recevoir de Dieu les instructions sur comment continuer. damit Gott ihm Einweisungen gibt, wie es weitergehen sollte. Et il a commencé à former les disciples. Und er fing an, Jünger auszubilden. Et son premier groupe de formation des disciples Und die erste Gruppe von Jüngern, die er ausgebildet hat, était constituée de 15 hommes et 22 femmes. bestand aus 15 Männern und 22 Frauen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Et il a continué à former les disciples. Und er hat weiter Jünger ausgebildet. À former les disciples. Jünger ausgebildet. À former les disciples. Jünger ausgebildet. Et les assemblées, à implanter les assemblées. Und dann sind Hauskreise entstanden. Er hat viele Hauskreise gegründet. Prêcher l'évangile. Das Evangelium hat er verkündet, Enseigner. gelehrt. Former les disciples. Jünger hat er ausgebildet. Implanter les Und assemblées. dann hat er Hauskreise gegründet. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Alléluia. Donc de 1985 Von 85 à 1993, zu 1993 son ministère va s'étendre dans la nation camerounaise. sein Dienst wird sich verbreiten im ganzen Land Kamerun. Il a gagné beaucoup de jeunes au Seigneur. Er hat viele junge Menschen zum Beaucoup Glauben gebracht. d'étudiants. Viele Studenten. Il les a bâtis en tant que Er disciples. hat sie zu Jünger Jesus Il ausgebildet. leur a communiqué la vision que Er hat Dieu lui a ihnen donnée. die Vision weitergegeben, die er vom Herrn empfangen hatte. Et quand l'un d'entre eux trouvait un travail, Und jedes Mal, wo einer von ihnen Et qu'on affectait dans une autre région du pays. und bekam einen Job oder wurde irgendwo versetzt, il partait et commençait. er ging und da, wo er versetzt wurde, hat er auch einen Hauskreis gestartet. Il y partait, Die Leute gingen et comme le professeur comme und genauso wie il Professor, prêchait l'évangile, sie haben das Evangelium gepredigt, enseignait les convertis, sie haben Bekehrten gelehrt et implantait les und églises. sie haben Gemeinden gegründet. Et son église s'est répandue dans la nation camerounaise. Deswegen hat sich die Gemeinde im ganzen Kamerun verbreitet. En 1993 exactement, Im 1993 genau, la CMCI va connaître une expansion internationale. die CMGI wird dann eine internationale Ausdehnung erleben. On va envoyer un premier missionnaire hors de la nation camerounaise Zum ersten Mal en RDC. wird die Gemeinde einen Missionar rausschicken aus Kamerun, schicken und zwar im Lande Kongo. Amen. Amen, Amen, Halleluja. amen, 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 amen. Jetzt. Donc quand je dis amen, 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 Wenn ich sage Amen, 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 tu réponds amen, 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 amen. du antwortest Amen, Amen, Amen. Amen, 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 amen. Amen, Halleluja. Voilà. Ja, ja, ja. Donc il a continué à prêcher l'évangile Er hat das Evangelium so weiter avec rage et détermination. mit Eifer und Entschlossenheit. Et a envoyé les missionnaires. Und er hat auch Missionare ausgesandt. De telle sorte qu'en 2007, So dass im Jahr 2007 il avait déjà envoyé 66, il avait déjà envoyé les missionnaires dans 66 nations. die Gemeinde hatte schon Missionare in 66 Ländern. Et la CMCI était une communauté de 110 000 disciples. Und im Jahr 2007 war die CMG eine Gemeinde von 107.000 Jüngern. C'est jusqu'en 2009, au moment où il s'en va. Also bis im Jahr 2009, wo er gestorben ist, hatte die Gemeinde 107.000 Mitglieder. Alléluia. Halleluja, preis den Herrn. Lass uns die Gemeinde
Mais avant son départ, Aber bevor er zum Himmel gegangen ist, le 31 décembre 2007 à Melbourne, am 31. Dezember 2007 in Melbourne, Australien, le Seigneur lui a parlé. hat der Herr zu ihm gesprochen. Et le 31 décembre marquait la fin de la phase 1 Und de notre ministère. der 31. Dezember 2007 war das Ende der ersten Phase, diese Stufe 1, unserer Gemeindeleben, unserer Vision. Alléluia. Halleluja. 2 ans après la fin de la phase 1, 2 Jahre nachdem diese Phase 1 le Seigneur a pris le frère Zacharie. mit 107.000 Mitgliedern hat der Herr Bruder Sack zu sich zurückgeholt. Mais avant que le Seigneur ne le prenne avec lui, Aber bevor der Herr ihn zu sich zurückgeholt hat, comme le Seigneur Jésus, so wie der Herr Jesus, il nous a laissés dans la grande commission. hat uns auch den großen Auftrag der Bibel weitergegeben. Au travers de la prophétie de Santa Cruz. Durch die Prophezeiung von Santa Cruz. En un mot, la prophétie de Santa Cruz. In einem Wort, besagt es die Prophezeiung oder in einem Wort, Allez, faites de toutes geh les hin, nations des disciples. mach aus allen Nationen Jünger. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Il nous a également laissé Hat uns auch le secret de sa marche avec Dieu. das Geheimnis seines eigenen Wandels mit Gott übergeben. Dans le message de Bethel, In der Beltor Botschaft. qui sont constitués de 15 éléments négatifs à déraciner. Das besteht aus 15 Götzen und Sünden, die zu entwurzelt sind aus dem Et Leben. 16 éléments positifs à Und déraciner. 16 Tugend und positive Elemente, die anzukleiden sind. Il nous a tout donné Hat uns alles gegeben, was er selbst hatte. et il est parti pour être avec son. Und er ist gegangen, um mit seinem Vater zu sein. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Avant de partir, Bevor er gestorben ist, il a laissé un testament hat er ein Testament gelassen. indiquant qui était le prochain leader qui devait nous Und conduire. in diesem Testament stand, wer Gott ihn als nächster Leiter der Gemeinde gezeigt hatte. Donc, souviens-toi, nous sommes 110 000 disciples. Bitte denk daran, 2009, wir sind schon bei 110.000 Jüngern. Dans 66 nations. In 66 Ländern. Et le frère Jérôme prend le relais. Und Bruder Theodor wird dann der neue Leiter der De Gemeinde. 2009 Von 2009 à 2019, bis zum Jahr 2019, le frère Jérôme nous conduit à travailler dur, Bruder Theodor leitet uns damit dadurch, dass wir hart arbeiten, à maintenir la vie et la consécration du frère Zach, damit wir das Lebensmodell und die Hingabe behalten, die wir bei Bruder Sack à demeurer focalisé sur la vision dass wir weiter leben mit unserem Ziel auf der Vision et à poursuivre le but. und dass wir dem Ziel weiter entgegenlaufen, Donc en décembre 2019, sodass im Dezember 2019 la CMCI CMGI est passée de 110 000, connaît une explosion. hat einen Durchbruch erlebt Et on est passé de 110 000 disciples und wir sind à 1 million de disciples. Wir sind von 110.000 Jünger zu 1 Million Jünger aufgewachsen. Je pensais que tu devais Alléluia. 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 Amen. Amen. Et cela marquait la fin de la phase 2. Dans 100 nations. Und diesmal in 100 Ländern. Hey, Ja, ja. de 66 nations. Von 66 Ländern. Il a porté la CMCI à 100 nations. Hat Bruder Theodor die Gemeinde geleitet, bis wir 100 Länder erreicht haben. Amen. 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 Et c'était la fin de la phase 2. Und als wir das Ziel von 1 Million erreicht haben, hat das Ende der zweiten Phase gezeichnet. Et il nous a galvanisés pendant la convention. Und wir hatten einen Weltkonvent und hat uns Après que nous passions rapidement de 1 million de disciples damit wir sehr schnell wachsen von 1 Million Jünger à 100 millions en transitant par 10 millions. zu 100 Millionen, über 10 Millionen Jünger. Amen. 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 En très bons disciples et très bons fils. Als sehr guter Jünger und sehr guter Sohn Il a
pour essayer de racheter le temps parce que la phase 2 devait finir en 2017. hat versucht, die Zeit Mais zu nous avons kaufen, fini en 2019. weil die Phase 2 sollte im Jahr 2017 zu Ende gehen und leider haben wir das mit 2 Jahren Verspätung erreicht. Pour racheter le temps, Um die Zeit zu erkaufen, il a combiné la phase 2, la phase 3 et la phase 4. hat die Phasen 3 und 4 zusammengeführt. Et donc voilà la phase dans laquelle nous sommes. Und das ist die Phase, in der wir uns jetzt befinden in unserer Gemeinde. Et il était question en 2019 Im Jahr 2019 war es davon die de Rede, passer de 1 million, dass wir von 1 Million Jünger wachsen on dira aujourd'hui, à 100 millions en 2029. bis zu 100 Millionen im Jahr 2029. Das ist unser Ziel für die Phase 3. Et dans 200 nations. In 200 Nationen. Alléluia. Halleluja. En 2024, Im Jahr 2024, en fin d'année am 2024, Ende des vergangenen Jahres, nous étions une communauté de 5,16, d'environ 6 millions de disciples. sind wir eine Gemeinde von, wir waren ungefähr bei 6 Millionen Jünger weltweit. Dans Halleluja. 146 nations. Und wir sind heute in 146 Ländern vertreten. Tu n'acclames pas. Alléluia. Halleluja. Dis à quelqu'un le but, le but, le but. Sagt jemandem das Ziel, das Ziel, das Ziel. La vision, la vision, la vision. Vision, die Vision, die Le Vision. but, le but. Das Ziel, das Ziel, das Ziel. Une chose je fais. Ich tue alles durch, aber Oublions ce qui est en arrière. ich vergesse, was hinter mir steht Je me porte vers l'avant. und ich strecke mich nach Je vorne. cours vers le Ich laufe dem Ziel entgegen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Nous sommes dans une période critique. Wir leben kritische Zeiten. Nous voulons connaître une supra-explosion. Wir wollen eine Supra-Explosion erleben. Nous voulons passer de 6 millions Wir wollen von 6 Millionen Menschen à 100 millions. zu 100 Millionen wachsen. Nous sommes en train de crier à Dieu Wir sind dabei, zu Gott zu schreien, pour qu'il nous donne 1 million de disciples damit uns 1 Million Jünger gibt, qui rendent une obéissance totale à Dieu en toutes choses, die dem Herrn in allem gehorsam sind, qui seront les dirigeants damit diese des assemblées de maisons de 50 à 100 membres. die Leiter werden von Hauskreise oder Gemeinden von 50 bis 100 Mitgliedern. Dans 200 ans. 1 Million Leiter von Gemeinden von 50 bis 1 Million bis 100 Leute. Dans 200 nations. In 200 Ländern weltweit. Halleluja. Voilà ce que nous poursuivons d'ici. Das ist die Strategie, die wir verfolgen für die nächsten 5 Jahre. Qu'est-ce que tu poursuis? Aber was läufst du entgegen? Welches Ziel hast du da? Fais-tu partie de cette belle aventure? Bist du Teil oder hast du an dieser tollen Abenteuer teil? Comment en fais-tu partie? Oder wie gehörst du dazu? Nous avons réalisé Wir haben festgestellt, que c'est possible d'atteindre les 100 millions de disciples. dass es möglich ist, in 5 Jahren 100 Millionen Jünger zu erreichen. Et pour y arriver, Um dieses Ziel zu erreichen, nous avons établi une stratégie simple. wir haben eine einfache Strategie festgelegt. Dis à ton voisin, écoute la Sag stratégie. deinem Nachbarn, hör zu, wie die Strategie. Dis à ton voisin, écoute la stratégie. Sag deinem Nachbarn, hier ist die Strategie. Hier ist die C'est Strategie. que chacun d'entre nous Es ist, dass jeder von uns doit se multiplier par 20. muss sich mal 20 mehr. Alléluia. Halleluja. Was? Si tu gagnes 20 personnes Wenn du 20 Menschen zu Jesus bringst, qui sont des disciples, die Jünger von Jesus sind, qui est